Ult. Ich kann nicht. Also mir ist voll geil. Hallo und herzlich willkommen zu einer mega komplizierten, spontanen Aufnahme mit dem Maximilian Miles Domenico und mir. Domenico ist ein lustiger Siech, wo man mit G schreibt. Nein, schreibt mir nicht. Okay, schreibt man nicht mit G. O-M-E, dann wie Nigo. Egal, wir werden jetzt eine Runde YOLO, ich meine LOL spielen. Und Roffel. Ey, ich habe keine Ahnung, warum, aber Maximilian, nein, Miles hat einfach gesagt: „Hey, komm, nimm so viel.“ So, okay. Aha. Ja. Wenn hat er das gesagt? Das hat er vor 20 Minuten gesagt. Dann Okay. haben wir schon vorher gesagt mit Fischli und Fidi, jetzt ist mir auch wieder zugefallen. Ja. Fischli. Ich bin Tründa Merde. Domenico? Ich bin Fisch. Wo bist du schon wieder? Der Miles ist Fisch, 1, 2 Unicornski. Nein, Affenpo wo? Botlane, bei dir? Affenpost Arsch, Affenpost der Domenico. Maximilian ist Suizid-Apfelsine, der völlig richtig geschrieben ist. Ja. Ja. Und der Domenico ist Pokémon-Trainerin. Nein, nicht die erst. Arsch. Ja. Ah, Ich stelle mir immer so vor, Muss schnell wie etwas so eine, essen Ah, wie so eine warte mal. Ja. Gino? Ah, warte. Hä? Gino? Gino? Jo! Gell, ihr habt ja Facecam gemacht, oder? Nein. Aha, ja, einmal, ja. Ja, Ja. irgendwann. Also bei Outlast. Wer fragen will, wie ich aussehe, da der Charakter, genau so sieht ich aus. Ja. Ja, Das Originalfoto. Du bist ein Mädchen, Alter. Die Brust ist ein bisschen klein. Die Brust sind ein bisschen klein, was? Brust, ich hab Brust. Eigentlich habe ich größere, aber da zeige ich es halt nicht so, weißt du, wegen der Jugend und so. Ja. Ja. Sonst hat's auf Ich dem stelle mir Bild. immer so vor, wie Alter. Max im Namen ausgesprochen wird von irgendeiner Serienstimme oder so. Sie weiss it, Apple Sign. Ja. Oder sie Aber Alter- weiss it, Apple Sign. Das Gegnerteam ist ja schon mal super. Warwick und Warwick. Oh, Ah, no, Gruppeneinteilung, ich bin ein Gott, Fieder. ich seh's jetzt erst. Oh, bitte, bitte Fortune mit und nicht Yasuo. Miles, Nein, Fortune Miles. ist Botlane. Miles. Ja, was ist? Gruppeneinteilung, ich bin Fieder, du bist der, der Fisch spielt. Ja, ich bin der Fisch. Ich bin der, wo Fischli? MLG, ich bin der, wo MLG sollte sein. Maximilian ist der Tank, der immer stirbt. Ja. Der Maxi. Maxi ist Wo nicht auf Tank geht. Ja. Maxi ist der Support-Feeder. Ich bin top. Zur Information. Ja. Okay. Also, warte, Sonja. Irgendwie cool ich ausgesehen. I want to go. Du bist scheiße! Oh, warte, ich will in die Kamera, ich will in die Kamera. Oh, bin ich fame, Alter, ich bin fame. Ui, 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 ui. Aber weißt Sorry. du was? Ich bin schneller wie du. Nein, bist nicht. Doch. Weißt du was? Ich bin ein Fisch. Locker bin ich schneller. Alter, ich bin Halt deine, Ferrari. halt deine Soll ich dir Schnur. helfen? Döner, soll ich dir. Oh, obwohl, nein, ich würde lieber gerne Nee, am Anfang. ich bin ja gar nicht. Hey, warte, Maxi, Fuck, hilf fuck, du ihm, ich fuck, bin ADC. fuck. Mann. So. Motherfuck, ich habe Yasuo mit. Ja. Ja, logisch hast du Yasuo mit, was sonst? Ist Yasuo AD oder AP? Weiß nicht, ich glaube AD. Mama, was Ja? passiert auf STR Ja. 4? Oh, Muss mal schauen. nein. Was macht der da bei mir? 30 Sekunden bis zum Erscheinen der Vasallen. Ich muss nachher schauen, was da geht, ja. Da ist irgendjemand in einen Gegner reingegangen. Miles, Ja? Also der Master Yi ist dort reingegangen. Wahrscheinlich er kommt wieder. Hm, was ist, Maxi? Ach, ist das geil? Hey, muss mal schauen, wenn ich tanze. Tanzen. Zeig mal. Oh ja. Oh. Mach mal. Da, Bin schau dran. jetzt. Schau, Mach. schau, schau, schau. Und? Mach. Was? Ah, Mach, tanze. Döme. Mach ich ja. Sie macht halt nicht mehr. Sie macht halt nicht mehr. Ja. Also Mini ist eine Stripperin. Das sieht Gründer, Ah, mal, ja, tanz du mal bist du. Arsch. Mach nochmal. Der Arsch. beste Tanzmove, den ich jemals Ja, gesehen klar, habe. immer noch. Oh, geil. Gründer, Schau mal, tanz mal du, das sieht geil aus. Mein Tanzmove ist geil. Twerk, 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 twerk. Schau mal bei mir. Mein Tanzmove ist geil. Fisch. Geh nochmal ganz Screen drauf, ja. Du läufst Ja, wahrscheinlich. Gut. Ja. Voll der Ninja Man. Zeig mal, mach nochmal. Achso, nein, jetzt musst du kämpfen, hä? Miss Fortune ist scheiße als Gegner, die ist so schnell und macht so viel Damage im Early. Ah, so ein Dreck, ich hab gewusst, der kommt da raus. Schoko Genke, nein, oder? Nein, die haben einfach gar keinen Jungler, die haben Doppelbit. Ah, ich hasse es gegen. Fuck, Boah, Alter. das gibt's eigentlich gar nicht, aber sie haben's trotzdem. Ja. Das soll sich ja von mir fernhalten. Okay, ich laufe jetzt gerade in den Minen, aber trotzdem. Ja, eben. Okay, der hat irgendwie Schiss vor mir. Ja, bin ich auch. Hätte ich auch, wenn ich die Kleine wäre. Wolf ist auch schon bei mir runter. Was? Der, obwohl der irgendwie nicht so wirklich klein ist. Alter, was? Der hat wieder mega viel Sorry! Ja. Gino fährt schon wieder an. Ja. Ah Mann, die sind doppelt top. Es Mit geht schon seiner los. Stärke. Maxi, du musst nicht fahren. Die sind schon zu zweit top. Aber mir ist langweilig. Ja, trotzdem musst du mir nicht. Jawohl! Geil. Ja, ich muss viel Der Yasuo ist nicht gut. Mach. Hä, warum leckt's jetzt auf einmal? Egal. Ah nein, macht's gar nicht. Hol ihn dir! Wer? LOL. Ich habe ja den Kill gemacht, du Lauch. Egal. Ich habe mir das so gerade vorgestellt. Wenn du jetzt gemuckt hättest. Okay, ja. Das wär so geil gesehen. Nein, wär's nicht, das wär einfach Okay. nur Ja, ich scheiße weiß, gewesen. deswegen. Get down, you little mama, the fool and the 切ない気持ち。 Vielleicht kann der Yasuo dominieren, ich weiß nicht. Das scheint mir nicht so gut. Alter, ich will den jetzt haben, wo. Der rennt jetzt nicht weg, ich will den. Ich will den umbringen! Stirb, stirb, ich wette, der rennt Mach jetzt doch zu meinem deine, Kollegen. Egal. Kreissäge-Ding. Hä, kann ich nicht, sie hat noch nicht geladen gehabt. Aha. Oh, Er ist weg. Ja, ich glaube, der Yasuo ist nicht so gut. Okay. Was willst du mir damit mitteilen? So, fangen wir an, drum angreifen, hä? Komm, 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 komm! Ja, du bist so ein Hund, Alter. LOL. Egal. Geil. Egal. Was ist, was haben die gemacht? Maxi ist halt schon vor direkt Ja, genau. der KS, das ist schon mal geil, ist schon mal geil. Ja, Mann, Alter! Oh, warte, da stirbt gerade der Gegner. Ich Oh. hab das einfach irgendwo da geschossen und Timo. einfach getötet. Ja, genau. Jo, ist scheißegal im Fall, man beide 1-0-1. Ich hasse Timo, der ist so dreckig. Alter, das ist so wie. Nein, ist Timo stark. Na, was? Nee, nicht. Und nervig, was? Und Conor Harrison, was? Okay, der Yasuo ist richtig schlecht, der kann ich dominieren. Also ich könnte das Schild jetzt, dann könntest du sie ein bisschen. Ja. Du müsstest eigentlich eher Gegner immer ein bisschen angreifen und du musst nicht farmen. Du musst den Alter! Gegner eher ein bisschen anhauen, während sie probieren zu farmen. Das war nutzvoller. Stirb, hässlicher Sack. Okay, dann. Also, Das ist doch nicht normal! Gestorben. Nein, ich hab Glück gehabt. Jetzt killt dich so das Gift noch. Ja, nein, also, du denkst, er macht sie hat mich verfolgt. Jetzt hat er so ein Item gekauft, das giftig ist. Ja. Wahrscheinlich, wer kommst du an, Timo? Ja, Fuck! Du, der Semi-Jungle. Ah nein. Puh. Grott gedenkt. Kann ich die getroffen? Ja, ich hab getroffen. Ey, es fängt- Alter, die sind voll schlecht irgendwie. Der Yasuo ist richtig schlecht. Ja, aber die Also auf wir sind auch Botlane grad nicht viel besser. auch. Was mir, ich hab Der trifft Zwei mit dem Kills Schwertstich nicht. Schön. Ich auch ein Kill und jetzt? Ja. Jetzt Ah. sind wir besser wie dir. Na, zeig mal, was läuft da beim Miles so. Miles wird gerade demoliert. Was läuft Ja, mit euch? genau. Ich hab schon zweimal gekillt, Alter. Alter, die Ich bin glücklich. Mrs. Der Fortune Yasuo ist ist so sonst schon schnell. mein Hass-Champ. Jo, das ist hässlich. Dass er so schnell ist. Aber ich kann sie slowen. Ja. Yay. Okay, ich bin gleich wieder bei dem Grusigen. Egal. Hoffentlich ist er nicht zu zweit. Hoffentlich ist er nicht zu zweit. Lol. Angriff, Angriff, stirb, stirb. Okay, ja, ich kann. Yeah, ich besiegen. Hahaha, gang go sterben. Ah. Was ist Yasuo? War doch ein bisschen da durch sie Er macht so. Haha, ich hab Waffe besiegt. Und schlägt dich so die ganze Zeit. Ah, Jawohl, ich habe meine Also Ulti. ich würde mir besser nicht Knock-up oder so die Ult einsetzen. Ja. Achtung, Warwick. Ja, so schwierig Ob mit ich meiner töte? E. Nee. Okay, er ist. Ah, jetzt. Sie haben mich begleitet, geht weg von mir. Lol, was? Ah, Und dann rennst du zu mir. Geh mal. Nein, Alter. Er ist Mage Marksman, oder? Aha, du bist slow, bitch. Aha. Das hat jetzt richtig viel gebracht, vor allem auch. Ja. Weil wir ja voll reingegangen sind. Also, wie gesagt, Ja, also die Ja, Ult gut. ist. Ah nein, oh fuck. Ich mach schon richtig Damage. Ich? Alter, ja, die sind jetzt zu zweit da oben. Eher aber und nicht. Damage. Ich mach Damage. Hallo. Ich mach Damage. Ich habe schon dreimal gekillt, ja. Also, hätte mich noch mit ignited. Der Yasuo macht auch Damage. Alter, Ich mach mehr Damage. Beschützt dich! Ah, Max! Beschützt dich! Ich, weißt du, Dömel, ich krieg meine Ult nicht, ich kill den trotzdem. Ah, du triffst wirklich nie die. Nein. Bitte, darf ich nicht am Gift sterben? Ah, gut. 15 verfehlt habe ich eine noch getroffen, also. Ja. Also, ich würde sagen, gang drauf. Oh ja, so ist getroffen. Ah. Mit Tower vielleicht holen. Alter, da müsst ihr schnell zum Turm. Ah, ja, egal, der ist eh verloren, ich kann nichts machen. Ja. Schon wieder eine Kill. Alter. So, komm, gib mir mal ein paar Schuhe. Angriff! So eine Dreckige, das hätte ich jetzt nicht gemacht an dir. Ja. Wenn ich dir gesehen wäre, hätte ich uns jetzt nicht runtergehauen. Ich habe kein Mana und ich bin noch kein einziges Mal down. Ich kann mal schnell zurück. Ja. Ich auch kein Mana. Ja. Na toll, danke. Nein. Und ich Nein, weil ich so etwas hasse, ich an denen Leuten. Das ist einfach. So kann man nicht spielen mit denen. Die tun einfach immer alles. Nein, ohne Scheiß, ich rufe jetzt die Polizei an, das reicht mir Ja, jetzt. fast. So, komm, gang sterben. Das Flash, Jo. also ich hätte ihn nie gekillt. Fuck. Aber trotzdem Ich hab die flasht Ult sie. gemacht. Ah, scheiße. Jetzt bin ich gerade am Nüble. Oh Mann. Am Ich bin schon wieder Nüble. verfehlt, Alter. Nüble OP. Ja, Nüble for the win. Alter, ich hab keine Chance gegen den. Warwick Gank. Mit seinem Ja, wenn hässlichen. man keine Wieder Chance hat. Fiete. Jo. Das ist etwas vom Dümmsten, was man kann haben. Keine Chance. Dümmste, Ja, gell. was man kann haben. Ja, jetzt ist er down. Das ist etwas vom Dümmsten, was wir nicht hatten. Was? Keine Chance? Chance. Aha, jo. Weil du hast ja nicht. Ja, aber etwas vom Dümmsten, was man kann haben, ist keine Chance. Ja, voll. Das hat man. Nein, man hat eben nichts. Ja, eben, man hat keine Chance. Man hat die Chance nicht. Das Dümmste, was man kann haben, ist keine Chance. Egal. Und das Dümmste, was Mit man nicht dir ist kann man Chance, eh das nicht- Gleiche. Diskutieren, das wissen wir. Ja, du bist zu egoistisch. Ja, ich weiß. Du Egoistisch. Egoistisch, was? Das hat gar keinen Sinn ergeben. Ja, Miles, du machst wieder keinen Sinn. Die Mutter Dein ganzes Leben Han macht wieder killt. keinen Sinn. Du warst ein Unfall. Ich warte noch kurz. Du warst ein Unfall. Das ist. Ah, Minions sind so Killstealer manchmal. Meistens laufen unsere Spiele so scheiße. Miles, was Wenn wir machst du denn? zusammen spielen. Sag's doch, wenn Ja, du und jetzt Aber vom Aufnahme ist gut. jetzt in der Aufnahme läuft immer super. Ja, das ist doch Ja. gut. Das ist für die Aufnahme muss man eben schwitzen. Ja, Schwitzen. also ich schwitze. nicht. Miles, du bist du. Also du etwas. Ja, ich kill. Kreis grad denkt, ich hast wieder Kills gestealt. Nee. Ich schau, dass du ihn nicht mehr stehlen kannst. Lol. Das ist zu einfach. Okay. Zu dritt Botlane, auch cool. Ja. Haha, du kannst jetzt zählen. Hä, was? Meine Ulti kommt. Wenn sie trifft. Fuck, die haben mich. Nein, das Ah. ist schon zu hart. Mongo ist überhaupt nicht getroffen. Alter, weil du deine Ult nicht getroffen hast, habe ich jetzt wieder ein 3. Ich wag's mit Timo. Hä, was? Warum habe ich nur noch so wenig Leben? Entschuldigung, wenn ich meine Ult von da Ja, so, unten ja, nicht ist von mit da oben 10 treffe. Leben weg. Was kannst du eigentlich? Hä, was? Ich mein, du Hör doch auf, Dömel. immer so rumzurennen, das regt auf, das macht epileptisch. Dann Oh hör auf, nein. die Farben schmucken. Das ist nicht deine Farbe, das sind Menschen! Das ist Nein, meine das Farbe. sind keine Menschen, Maxi. Ich glaube, du hast Tomaten auf den Augen. Das sind eindeutig keine Menschen. Hast du Tomaten auf den Was sind's denn? Vasalle. Ja, woher willst du Wenn wissen? das Menschen sind, dann bin ich. Ein Fisch. Dann musst du noch viele. Dann bist du optisch falsch orientiert. Das ist ein Apfel. Optisiert. Oh, das ist ein Apfel. Look, da sind sie beide. Ja, oh, Willi, sind sie da? Bist du sicher? Nein, es könnte schwer werden. Oh, die haben mega wenig Leben, ich kann sie angreifen, aber ich habe genauso wenig Leben. Hau sie weg, mach Oh mein sie Gott, hau wenn sie ich weg. nicht da wäre, dann wärst du nicht da. Ah, soll ich probieren? Ja. Sorry. Ja, mach das! Ja, die sind zu zweit da eben. Und bei mir Das ist sind sie zu scheißegal. dritt. In einer Ja, Umkehr, bei wenn uns sie sind beide sie wenig zu Leben dritt, haben, macht der eine dann der andere. Und du es aber. Ja, ich habe verloren. Uiuiui. Wegen ganz wenig Leben habe ich es nicht geschafft. Okay. Gino verliert. Was machen wir? Das Oh, da. Master Yi hat aber nicht so viel Leben. Master Yi, ja, ich weiß. Keine Ahnung, entweder ist der Gegner jetzt schlechter oder ich bin einfach so gut geworden. Ja, vor allem. Ich glaube, er wird schlecht. Ja, Oh, scheiße, unser Turm geht langsam kaputt. Viel schlechter. Hä? Der Gegner ist, glaub, viel, viel schlechter. Ja, das habe ich irgendwie auch das Gefühl. Weil das letzte Mal bin ich voll Ah, dominiert ja, worden. scheiße. Das ist sicher nicht gut geworden. Ja, Was? Das letzte Mal bin ich voll dominiert worden, wo ich gegen Master Yi haben müssen. voll Ja. dominiert. Okay, ich bin Nasus gesehen, aber trotzdem. Ja, Nasus ist ja auch stark. Ja, aber Nasus ist. Ich kann mit Nasus nicht spielen, das musst du auch berechnen. Ja. Das ist bei mir auch so, ich kann Nasus auch nicht spielen. Also jetzt ohne Spaß. Ey, warum sind die zu dritt? Miles, du hast den Yasuo so kaputt gemacht, dass er sich gedacht hat, gang ich runter. Ja, ist so. Komm, drauf, drauf, ah, drauf, okay. Ja, drauf, er hat sein Schild. Halt Schnurre, ich hau Du haust einfach alles drauf, was er Schild hat. Oh, Dragon, ja. Ach komm. Uiuiui. Ja, Hä, soll ich auch kommen? Ja, nein, das war jetzt unnötig von da oben. Nein, ist schon gut. Haben sie ja, oder? Ist ja nicht so schwierig gewesen. Ja. Ah, okay. Ist schon nicht so schwierig da gegen drei allein. Angriff! Ja. Nein! 4:0. Gang doch drauf. Ah, warte, wir können da runter schnell für Gang. Ja, gönn, schnell, die holen du beide. Da ist Miss Fortune drin. Sie ist am Backporten. Töt sie, töt sie, töt sie! Der andere ist auch nur stark, wenn er im Turm drinnen ist, hä? Ja, mach. Scheiß Feigling. Alter, der hat heftig KS jetzt. Die waren beide mir gewesen. Ja, voll. Und, die Dings. Vor allem der, wo du gar nicht angegriffen hast. Jo, der hätte ja können, aber der andere ist klar mir gewesen. Ich hätte mit der E gehauen. Ja, Miles. So. Oh, scheiße! Ich bin auf die F gekommen. Ja, ich mein, Fisch braucht ja keine Kills. Doch, braucht er. Machst du jetzt mal ein bisschen Domenico oder Ah, ich Ja, und ich hasse es, wenn man zu zweit gegen einen muss. Das ist so richtig fake. Oh, was? Jetzt kommt da noch ein dritter. Scheint doch nicht. Gang doch zurück zu dem Turm. Ich? Nein, der. Jo, Dankeschön für Ulti. Ah, gut, Dragon. Keine Witzka, oh. Oh, Minions. Ich hatte. Look at my damage, schön my gemacht. damage is amazing. Give it a lick. Ja, give it a feed. Oh, it is even more amazing. Ah. Stirbt trotzdem noch. Scheiße! Scheiße! Nein, wegen 11 KP hat er überlebt. Vielleicht aber auch 9, ich weiß nicht, ich habe nicht genau geschaut. Nein, egal. Ich krieg Warum, nicht. warum bist du jetzt nicht reingegangen? Ich hätte das Schild gegeben. Ja, aber trotzdem. Ja, du hättest sie töten. Ja, Hey, nein, ich du halt enttäuschst nicht mich. so Oh, viel auf. nein. Weißt Top-Turm ist kaputt. Okay. du, Gino stellt wieder mal das einzige Problem da. Nicht was. Alter! Also wenn wir da oben abhauen. Du wanderst auch noch im Wald rum, hä? Nein, ich. Ja. Ich bin Botlane. Oh, geil, Turret. Ich bin gar nicht Jungler. Ey, wer ist eigentlich Jungler? Geht's überhaupt der Jungler? Der Warwick. Ja. Der Ja, Einzige, der Ja, der nicht Einzige, der Premade nicht zu uns gehört, ja. Der Einzige, der etwas erreicht. Ja. Huh. Ja, was? Aua! Wir erreichen am meisten. Ah Mann, ich hasse das scheiß Gift. Ja. So, Hä, das bist du geht auch nicht nur gestorben? dir so. Ah, du bist auch gestorben, das habe ich gar nicht gesehen. Timo, alle hassen das scheiß Gift von Timo. Aber was man noch mehr hasst wie sein Gift, sind seine Pilze. Oh ja, Wo nebenbei auch giftig sind. Oh, Alter, oh, Scheiße. Aber die sind noch härter, weil sie Das machen ist so ein mehr- richtiger Giftzwerg. Ja, Sie machen mehr Damage Als Alter, nein, ich bin down. als seine Ulti. die Giftpilze. Ja, Machen mehr Damage als die Ah, Giftpilze. du, Alter. okay. Sie slowen auch noch mega stark. Aha. Und ich meine, Minion Farm! du kannst auch reinlaufen, wenn er nicht in deiner Nähe ist. Ja. Ich muss jetzt auf Killjagd gehen. Du kannst auch einfach nur. Eigentlich kann ich Es kann auch passieren, dass du bist low, du willst weggehen, darum stehst du im Busch, damit dich keiner sieht, dass sie den können unterbrechen. Mhm. Ja. Und dann Und noch dann- da, im Busch ist ein Pilz und du stirbst. Oh ja. Ja. Ja, das ist so scheiße. Ich rede aus eigener Erfahrung. Ja. Okay. Nur dass ich Timo gesehen bin. Nö, Leute. Hast du doch so Video mit Popcorn zugeschaut? Gegner sind für. Ja. Jetzt haben wir das Game gewonnen. Ich habe überall Pilz gemacht. Scheiße, ich bin vergiftet, ich bin vergiftet. Ah, okay. Ich Ja, bin ich kann da nicht helfen. Was? Ah, meine Ulti hat mich gerettet. Giftzwerg. Putz, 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 putz. Ah, kommt nachher. Ah, kommt noch. Ah! Alter, wie viel Vasallen du einfach kommen, ist ja krass. Okay. Komm, Fischli. Komm, töt den Fisch. Ja, los, töte den Vasallen. Ah, Fortune, ich kann noch können holen. Okay, nein, ah, nein, alle sind auf Cooldown gewesen, alle Sachen. Ja. Hat er gerade richtig. Leben ein paar von ihnen noch? Fortune hat richtig wenig Die Schufte, Leben. die soll ich Hol dir den killen. Affen vor! Schieß deine Ult. Alter, wieso macht er. Ist das dumm für die Ult? Hallo. Vielleicht hat er sie schon eingesetzt gehabt. Nein, der hat es einfach nicht gemacht. Okay. Ja, einfach nicht. Einfach nicht. Ich fühl mich nicht Gino. Wo immer der Charakter die schuld ist. Du fühlst dich wie ich, der mit 15 Ult. Affenpo, du hast noch mega wenig Leben. Ja. Affenpo, Affenpo, ja. Ja, das macht die Karte. Hey, warum hau ich von dem ab? Ich bin stärker Ja, wie das der. macht die Karte. Ult. Ich kann nicht! Mongo-Fisch. Ich hab gemeint, ich hasse sie schon, aber ich hab nicht geschaut. Mongo-Fisch, sagt der, der wirklich. Sag mal, wer. Ja. Oh, wieso ist der Level 12? Braucht noch 30 Sekunden bis zur Ult. Ul, ul. Warwi! Ja, du schaffst es, Domenico. Mit G. Ja. Giftzwerg. Ja. Giftzwerg. Gib der Zwerg eine Chance. Alter, wie viel Damage. Gino, wie hast du das? Was hast du gemacht? Hä? Gefeedet? Nein. Ja, Alter, halt dich schon. Ich kann nicht gefeedet, Mann. Sehr Ja, aber du musst tanken, wenn wir reingehen. Ja, okay, soll ich? In meine Ulti ist da. Hey, Ja, ich hab meine Ult wieder nicht getroffen, aber hab ihn gekillt. Immerhin, immerhin. Komm nicht an, ne? Soll ich zurückkommen oder schafft er das? Da, Domini. Sorry. Hä, wo schon? Ah, hab ich ihn Ich gekillt. hab ihn gekillt. Du bist so ne. Alter, nein, ohne Witz, du hast mich jetzt mit Kills gestealt. Also der erste Ja, nicht, der so zweite ist irgendwie Maxi, schon, aber der das ist nicht extra Supporter, gesehen. Hä, Master Yi? Was? Der erste Kill habe ich nicht gestealt, den habe ich mir verdient, aber der zweite habe ich gestealt. Ich wollte slowen für dich und der hat genug Damage gemacht. Alter. Jo, ich hätte ihn ja gehabt, aber egal. Aber ich bin auch ADC, ich muss ja Kills haben. Ja, ich muss auch Kills haben, ich bin doch gegen zwei. Ja, aber trotzdem, ich bin ADC, Oh, ich jetzt brauch kommt sie mehr. Warwick gegen Warwick. Weißt du, wegen Teamfight und so. Im Teamfight muss ich eigentlich hinter euch allen stehen, ihr müsst tanken und ich muss Kills holen. Aha, du hast gewastet. Das ist eigentlich der sinnvolle. Also vom ADC. Nein, warum verreckt er? Hassliger Michi grinnt, Das heißt, du Alter. auch fast tot bist. Jo, aber ich habe beschützt. Ja. Ich hab's versucht, okay? Du Egoist und Beschützer. Ja. Haben gesagt, ich bin gut. Ist so. Hab ich gesagt, ja, ich hasse. ja. Kassadin! Ah! Nein! Du bist auch weggelaufen, also. Ah, ich. Scheiße. Schau mal da hin. Er hat sie in die Ulti gemacht. Und ich sterb jetzt. Darauf. Wir sind einfach beide Oh! nebeneinander. Mit 29 KP überlebt. Also, Ich schau bin mal, einfach wir sind beide unbesiegbar. Warwick nebeneinander. Jo, halt viel. Das ist Nein! so gut supportet. Nein, renn weg! Oh. Alter. Ah, ich triff meine Ulti aber nicht. Ich hab meiner Ult ausgewichen, der Hure. Da Hure. Da Ja. hier. Ich bin doppelt so schnell wie du. Was kaufen wir? Was ist das? Was ist Warum das? hast du denn Was nicht ist das? geslowt, Was wenn du ist so das? schnell bist? Das hätte einen bestimmten Grund und zwar. Machen wir mal das da. Das Warwick, ja, Taktik, weißt du? Wir können nochmal dran, wir können nochmal dran. Aber Ah, Jos! Nein, nein, nein! Fuck, Alter, wie hat Yasuo nicht überlebt? Alter. Nee, Da war das wird Yasuo. nicht. Ah, das hab ich gesehen, okay. Oh, Yasuo ist ein Free Kill. Nein, das ist mehr, das ist mehr. Ja, der, der ihn zuerst hat. Der war Ja, was zuerst, gell? ist das? Das ist Schwuchtel. Bitte, bitte. Ja! Nein! Nein! Oh, Gino hat ein Problem. Oh ja, Los, Gino hat Gino. Oh. Gino, Gino. Oh, was, Gino? Ah, ich war Gino. Nein, nein, nein! So knapp! Ich habe die Ulti gerade gedruckt, aber es hat mir nicht gelangt. Ha, Oh, ich hab ihn gekillt, noch bevor du einen Schlag gemacht hast. Luke, du hast keinen Assist. Ja. Ich so, ah, du Wichser. Ich bin Ah. einfach zu gut. Ja. Im Was ist Killstile. dein KD? Oh, Ja, so was knapp. Killstil? Ich bin ADC. Eben, Killstil. Aber trotzdem, es ist ein Killstil. Ich bin Midlaner, der KS, der Killstil nicht, der macht Kills. Eben, Killstealer. Ja. Ist so. Oh, du siehst Wir du sind siehst- Kills. Hey, komm, wir machen Baron. Ja, natürlich. Dragon, Da ist Dragon, so. Dragon. Dragonias. Wait, je suis sur le chemin. Jo, machen wir zuerst Dragon. Dann Was ist bitte? Wahrscheinlich du oben verteidigen. Alter, der Damage, den ich mach das alles allein. Das ist. Nein, ich kann bekommen. Oder, ah, ja, ich kann bekommen. Ja, ich bin auch zuerst Gino, dran. beschützt dich! Und Ult! Und. Jetzt noch Ah! Ah, Doppelkill! Ich will Nein, auch was? Stil wohl nicht! Was, Stil mal nicht? Der zweite war mir gewesen. Jo, ich habe aus Versehen gestealt. Okay? Ich hab vorher dafür bei dir gewesen. Er ist Ja. jetzt zu spät reingelaufen. Ich will ein Ziel, Ah, Kills machen. ist kein Farm. Immer nicht. Oh, warte mal kurz. Ja! Aber warte mal kurz. Ja. Er ist. Ja! Hinter mir ist Yasuo, Max. Hinter mir ist viel. Ja! Ja. Okay, ich bin tot. Yay. Zum Beispiel Gestank. Gratis, Ja, Hey, so, Max. Hey, Fisch! Timo, Miles, Miles, komm runter, Miles, komm zu mir, Miles, komm zu mir, Miles, komm zu mir. Was? Miles, komm zu mir, komm, komm, Max. komm zu mir. Oh, warte, je. Nein, komm zu mir. Nein, bei dir ist ja nichts. Ich bin unterwegs. Doch, das ist doch wo da. Wo da. Miles, du hast keine Mana. Alter, nein, das mit dem Kill mit dem Timo regt mich gerade auf, weil ich meine Ulti nicht rechtzeitig eingesetzt habe. Ah, okay. Wegen einer Ja, vorher ist Timo. Mikrosekunde. Ist Timo wirklich ein gratis Kill gewesen. Bei mir. Weil wirklich, der läuft einfach durch die Gegend, ich kann gar nicht mal aufpassen. So, irgendwo ein Gegner wirklich ich so, oh, was, da läuft Timo, renn an, hau alles drauf, tot. Was machen wir? Die sind alle so, die holen uns alle. Hä? Ah, okay. Wollen wir sie nicht killen? Ah, warte, warte, warte. Ich kann grad Botlane. Könnt ihr fighten? Wie viel Schaden mache ich, Alter? Ah ja, ich bin Tryndamere. Ja, Tryndamere Merde. Merda, merda. Qu'est-ce que c'est? Ah! Stirb, stirb, Alter, stirb, was stirb. ist denn das? Mann! Gino, du nicht Ziele, du nicht Ziele, du nicht Ziele. Ey, kannst dich mal jemand um den da kümmern? Wer? Ja, wo? Ja, Yasuo. ich bin dran. Ja, so, Weil wo ist... da ist Counter vor euch. Alter, Wahrscheinlich... Da ist noch der, der kommt noch down. Nein, fuck, so knapp, der ist so low. Er muss einfach annehmen, der wegpflücken. Kille den, kille den, kille den, kille den. Aber Gino, Geht an am Pflücken, der weg, was soll das? Der heilt sich wieder rauf. Ah, scheiße, falsche Taste, nein! Scheiße. der hat mir jetzt einfach gerade zweimal. Oh Gott. Was mache ich? Keine Ahnung. Was mache ich noch? Was mache ich? Was ist das jetzt gerade für eine Scheißaktion gewesen? Was ist das? Was soll das? Alter. Was ist das? Was soll das? Ich hab mich eher mit mir mehr beschützen. Ich bin ADC. Du Hurensohn. Ich bin mich beschützt, ich bin Midlaner, ich bin APC. Ah. du Jo, bist M. Du bist M. den muss man nicht beschützen. Du bist Midlane und du musst probieren, den ADC von den Gegner zu fokussieren. Psst. Und ihr mit mir beschützen, dass ich alle anderen kill. Das weiß er noch nicht. Er ist noch nicht bereit dafür. Ey, ey, gang Toplane, Toplane! Ich gang. Ich auch. Ich helfe Gino. Je suis sur le chemin. Halt Schnurr mit dem scheiß Französisch. Ohne Scheiß regst du mich schon an. Säckchen. Muss man mit den Eltern reden. Oh mein Gott! Hä? Was? Ah. Oh fuck, wie viel Schaden macht der? Oh fuck, der hat irgendwie. Also man, zum Glück hat Jo, man nicht gefeedet. natürlich! Mann! Jeder hat ein bisschen gefeedet, geil. Zum Oh, Glück was? hat Oh man ja, er ist ADC. Alter, der ist auf Level 17. Lol. Aua. Hä? Haben wir einen Ass? Ich meine die anderen. Scheiße. Ja. Ja, wir müssen jetzt alle auf Yasuo. Wir müssen einfach alle zusammen fighten. Hast du gehört? Ja, ich bin 13 Sekunden da. Allein, Alter, der macht den Turret allein. Look. Hä? Der wird voll angegriffen. Warum? Nein, Alter. der wird nicht angegriffen, siehst du. Nein, ich meine vom Dom, denk. Vorher ist er voll angegriffen worden vom Dom. Soll ich schon mal auf ihn losgehen? Ja. Nein, noch nicht. Egal, gönn. Jetzt sind wir schon zu dritt. Ja. Dann braucht's mehr nicht, hoffentlich. Oh, ich hab dich gerettet. Ich bin nicht drin. Oh, Gino hat einen K. Hä? Ja? Geil. Gino, ich hab dich aber gerettet. Ja, ich weiß, merci. Wollen wir schnell Leben auffüllen? Das Fortune ist so hure schnell. Ah, nein. Kann ich mir etwas kaufen? Nein, kann ich nicht. Ich bin zu arm. Hä? Warte schnell. Ah, da habe ich ja eigentlich wollen kaufen. Zum Glück haben wir sie nicht gefeedet, ey, ohne Scheiß. Geil, zum Glück haben wir das nicht gemacht. Also ich finde, ich habe jetzt am wenigsten gefeedet von allen Runden, die ich je gespielt habe. Ja, Ja, das war der Aufnahme. das stimmt Ja, wirklich. ich wegen der Aufnahme. Vier Kills. Lulul, Timo. Aufnahme. Hä, was? Warum rennt ihr weg? Oh, Hä, was? Weg. Was, Okay, wieso? Aber beide weg. Hä, was? Timo! Alter, Es es ist- ist blind. Ja, aber Es ist ein einziger Teemo dort, was haben Gino wir? blieb da, Gino blieb da, Gino blieb da. Schau mal den Schaden an. Jo, und dann wird gestealt. ADC wird gestealt. Vom ADC, ADC wird. Der APC-Stil vom ADC. Achtung, Achtung! Okay, Fisch gefeedet Sorry. ist auch nicht schön für die Gegner, aber trotzdem. Hat verlangsamt, Dings. Wow. Alter, ohne Witz, ohne Witz, ohne Witz, ohne Witz. Alter, merci. Alter, du hast mein Leben gerettet. Nein! Alter, Was? Mann, der Dom nicht? weißt du, Alter, ich muss schon Leben auffüllen, das Mit dem überlebe ich nicht. Fisch wegrennt und dann auch verreckt. Jetzt könnt doch drauf auf den Yasuo. Wahrscheinlich muss ich schon Leben Es ist auffüllen, ja ja. es ist ja kein da, der lebt. Doch, Gino ist da. Alter! Das krieg ich nicht. Ja, ist klar. Der Yasuo ist zu OP, sonst hätten wir das Spiel. Ich lebe. Do you like the taste? Ey Jungs, wir müssen gewinnen, es ist Aufnahme. Ja, auf jeden Fall. Ja, Ja, es ist eine Aufnahme, da müssen wir gewinnen. Ja. Das gehen wir, ja, das gehen wir nicht auf. Ja? Warum bist du eigentlich nicht besser? Wie wer? Yasuo. Wer ist Yasuo? Ah, du der wirklich Ticket-Teiler. Wer ist Yasuo? Warte, ich komm. Komm weg. Wo ich nicht besser bin, weil ich nicht gefeedet worden bin von einem gewissen Herr Maximilian. Hä, wie will ich dich feeden? Nicht mehr. Ja, mit dir. Nicht mehr. Ihn. Ja, ich habe ihn nicht gefeedet. Ich steal den. Nein, Spaß. Hä, was laberst du, Gino? Gell? Alter, ich check die Logik. Hä, wahrscheinlich kann der jetzt gerade nicht zuhören. Ich kämpfe da gerade gegen Minions. Ja, Okay. das ist das Gino. Schwierigste. Mhm. Ja, für Gino ist das schon immer schwer, was du. Ja, für ihn, aber das Achtung. ist nicht schön. Ja, aber jetzt nicht gerade das gemacht, was ich denke. Gino, was machst du denn? Gino! Nein! Oh, puh! Gleichzeitiger Kill. Ich finde das lustig, so ein gleichzeitiger Oh, Kill. hört doch auf! Ich hab die ganze Damage gemacht. Stealing OP. Ah. It's a me, you, you, me. It's a me, you. It's a Mew. It's a me, you. Oh ja, der macht er kaputt. Oh. Ich krieg da! Nein, Nein. was soll denn das? Ich kann nicht noch wollen stealen. Achtung. Nein, du hast überhaupt nicht getroffen, hast ganz rechts gesehen. Ja, und ich seh es eben nicht. Ich Ja, ich mach hätte- einfach auf gut Glück. Du hättest müssen sagen, dann hätte ich können sagen, dass er ganz rechts steht. Okay, gehen wir dort hin. Ja, endlich Baron! Ah, wahrscheinlich Minions. Das geht schon wieder los. Nein, die sind ziemlich noch beim Nexus. Ja. Schau mal noch da unten und so. Ich kann mal mit dem Miles mit. Sich tue verteidigen. Miles? Ah, sorry, ich bin gerade Warum habe ich gerade mega viel Leben verloren? Wegen den Minions. Ja, machen die so viel Damage? Ich habe die Hälfte von meinem Leben weg. Ja, wenn man schlecht ist, schon. Ich bin nicht schlecht. Was habe ich gewartet? Ja, sie haben. Fuck. Haben sie ihn schon? Dann nein, gewartet. Okay, Egal, jetzt. Egal, gehen wir rein. Orbit geht rein. Ja. Bist du Ding? Tino! Tino! Ja. Oh, Hilfe, Hilfe! Er nimmt, glaub mehr. Tino. Ja, lernt mich allein. Nein, Tino, was machst du denn? Hä? Ich greife nach. Hilfe! Machen denn doch! Mach es. Ja, letzter Schlag. Warte mal, bleib tot, dann werdet ihr kalt. Jo. Ah, schon okay. Bleibe tot, dann Jo. werdet ihr kalt. Keilt, hat er gesagt. So. Hab verstanden, kalt. Bleibe tot, dann werdet ihr kalt. Was, komm, oh, mir weg. Was? Wenn der Yasuo zurück rein kann, von holen. Oh, geil. Oh, was Fortune. Jawohl, wir haben super Vasallen. Ja. Nein, haben wir nicht. Mach mal Doch. so meins, Master Yi. Nein, Fortune. Hä? Wieso? Fortune ist hure schlecht. Eben, ich will die holen. Ah, da ist sie ja. Wo haben wir sie? Ah, da ist sie, da irgendwo. Ah, okay, irgendwo, ja. Entweder sie ist raufgelaufen oder sie ist runtergelaufen. Genau. Miles, warum hast du das nicht vorher Jo, gesehen? jo, was? Jo, jetzt kann auf dem Hof rum, komm. Da hast du die ADC. Ja, aber nicht der Yi. Aber hat er das gesehen? Ein Schlag. Aber der killt mich dann. Das ist der OP Yi. Ah. Alter! Dreckige. OPE. Der Möhre verschreckt das Siech, Alter. Der APE. Ja, der ADE. Komm, Miles, Gino. Nein, nein, jetzt ist meine Ulti erst gerade richtig geworden. Nein. Ah, Mist, ich hätt noch Blitz Alter, gehabt. wir sind so gut. Wieso? Ja. Ah, wir dürfen was? nicht verlieren. Man muss Towers pushen. Ich geh da unter die Tower. Tut noch ein paar Vasallen super machen. Wir dürfen. Geht doch nicht mehr, wir haben ja Baron Buff. Ah, sind da alle gestorben? Jo, sie haben ja gerade Ich Gas leb noch. gehabt. Ah, Ich renn mal mit Miles hinten um. habe ich nicht mitbekommen, dass wir Gast Miles, gewesen sind. Miles, Hä? Miles, Miles. Komm zurück. Wieso? Jo. Ah, Jo, nein, du kannst schon bleiben. Affenpost gescheit. Jo, super. Schaust du das? Ja, was sie gescheit? Nein, du hast nicht der fucking Master Yi da. Das hast du jetzt Spur gesagt. Ich komme, ich bin Sula Chemin. Killstil! Alter, Alter, doch. mein. Okay. Ich habe voll den Killstil gemacht. Alter, mein Gott. Ganz unten. Hä? Was schnell, Vasallen? Jo, unten ist wichtiger, da sind Gegner. Was? Ah ja, tatsächlich. Schau mal, da oben sind sie. Verregt. Hat der Schild gegeben. Jetzt nutze es. Nutze den. Jo, ich, Komm, Miles, Gino. Nein, nein, wie komme ich nicht drauf, meine Ulti einzusetzen? Bin ich dumm. Das kommt an mir. Oh mein Gott. What's happening? Zieh zusammen. ja, schnell Fisch, der macht schon, aber der hat kein Mana. Komm. Da hast du, jawohl. Ja, ne Pro. Ja. Oh, was, wo kann ich? Ja. Okay, ich bring mich. Ja! Ich bin dran! Es ist noch nicht fertig. Ist eine gute Runde eigentlich noch. Also egal. Ja, jetzt sagt es geht vielleicht 20 Minuten Ein länger. paar Turrets über. Weiß ich nicht. Ich gang mal Bot Turrets machen. Ah, sorry. Hey, ich kaufe keine Items, wo mich Schaden erhöhe und trotzdem erhöht sich die Schaden. Hä? Ja, wenn du Level aufsteigst. Jo, nein, das ist eigentlich nicht lang genug. Ja, okay, doch, kannst du. Hä? Alter, du bist über das. Oh! Warum immer auf mich? Warum? Sind die so schwarz? Was sind die so schwarz? Hä? Was? Was ist jetzt das gewesen? Tja, das war. Ja. Ah. Halt das, ne? Oh. Alles Mini-Kills. Ich bin Was? so ein schlechter Wie bin ich gestorben? Ah, fortschrittlicher Krieg. Ich hab's überlebt. Ich hab's überlebt. Ich hab Kills. Egal, ich hab's überlebt. Push, Mit 2 Leben hab ich's überlebt. 10. Oh mein Gott. Hi, weil Idiot hätte es dort pinkt. Hm? Weit pinkt, weit Wo? pinkt. Wo? Beim Dragon. Ich nicht. Dann Ja, ich bin tot. Jo, Wie viel ich sind kann tot? trotzdem pingen. Ah. Hä? Ja, ich hab's Oh, nicht gemacht. War teleportiert. Ah. Nein, nicht der Yasuo. Ich komm, keine Angst. Ich komm. Yasuo. Du bist tot. Yasuo Opfer. Jo, ich Maxi komm gang gleich. nicht. Die Yasuo zerfickt dich mit einem Schlag. Ich weiß. Nein, es hat mehrere gebraucht. Ja, Nein, weißt du was? Ich kauf mir. Nein, wir haben sie nicht angegriffen, wir sind zu zweit gegen zwei, wo schnell. Ah, jetzt sind wir zu dritt. Komm. Ich kauf mir. Frosthammer, das könnte geil werden. Alter Mann, meine Maus ist ein bisschen behindert. Hey, look, schnell jemand Toplane. Wahrscheinlich. Ich nicht. Ich kann grad nicht. Ich bin Jo, grad wow, im ich- Kampf. Du bist hier, Warwick! Jetzt, der Warwick, du Wichser. So, Ah. Oh Mann. Dann kann muss doch noch vielleicht mal Oh Pieper. mein Gott, ich bin immer zu blöd, um Gino das Schild zu geben. Do, Das musst du vielleicht komm da rein. rauspiepen. Gino, komm da rein, komm da rein. Ja. Ah, merci. You must to vertrauen me. Ja, Ein jetzt haben sie Wetter- den Inhibitor, weil Warwick nicht los. Ja, der Inhibitor baut sich ja wieder auf. Ah, Jo, aber Warwick, Warwick. bis dann haben wir aber ein Problem, oder? Mhm. Meine Eltern wollen wieder das Internet abstellen, weil ich anscheinend zu lange dran bin, obwohl ich gesagt habe, es könnte 20 Minuten länger gehen. Da unten ist Warwick. Komm. Warwick. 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 Wo ist Warwick? Wo ist der Barajak? Hä? Wo gehst du? Ah, da innen. Unten ist er. Siehst du? Ja. Wo ist der Barajak? Wo ist der Barajak? Gut. Jawohl. Föhner. Timo, killen wir den? Wir sind die Besten. Wir sind einfach die Besten. Ja, wir sind ein super Wir Team. können allein das Game reissen, ohne Ja. alle anderen. Die anderen sind nur. Ohne Gegner. Ja, wir können ohne gegen das Game rissen, wow. Okay, nein, die Minions könnten schwer werden für Viertelspiele. Alter. Ich bin besser als Minions. Ja. Komm, griffen nach, griffen nach, griffen nach. Guck, mach mal. Aber mach wenn mal. die Minions Teamwork machen, dann wird's schon hart. Ja. Mindestens Komm raus, komm raus. Wenn die Minions ein Combo anwenden. Jo, Minions. Ich bin Toplane am Pushen. Oh, Oh. er hat doch gesehen. Du musst das überleben. Achtung, komm, renn. Renn, bleib dort drinnen, bleib dort drinnen, bleib dort drinnen. Danke. Du bist voll gescheit. Ebbe, ich werd jetzt schon besser. Ich nutze meine Ulti. Was? Ich werd schon besser, ich nutze meine Ich bin so Ulti. behindert, Typ. Ich benutze schon meine Ult, gell? Das ist gut, oder? Wow. Ich nutze sie nutzt sie aus. Auch. Hä? Was? Komm, machen. Ah! Hey, zuerst. Komm rein. Lol, geil. Jetzt Attacke. Oh, ja. Baron, Baron. Achtung, gell, es sind ein Haufen Gegner so um die Gegend rum. Ja, ist mir egal, ich bin Wir besser können wie sie- dir. wir können sie tracken. Ah! Ja, ohne ADC wird's schwer. Komm. Jetzt werden da sicher beide killt. Ja, komm ganz schnell weg. Was läuft da? Ah, Gegner laufen. Komm. Gut, die Aktion von Warwick. Was machst du? Ja, ich Komm da mehr, gang doch auf den Master Yi. Oh. Komm da mehr, die Ernst. Was? Master Yi, der hat doch am meisten Ich kann ja gar nicht können machen. Ich Aber aber ich ich will mach machen. Ja, aber von Anfang an. Mein Gott, ich bin doch schneller wie dir, warum hat er nicht? Ah. Sie haben uns wieder gegeist. Ja, aber Wie viel denn mal? ich kann nichts machen. Wie viel denn mal jetzt? Wo muss ich verteidigen? 11, 14. Hä, und was Ja, kann dazu ich da sag ich mal nichts. einsetzen? Ja. Ich sag nur, ja, so auf Level 18, wo wir Level 64 sind. Okay, Ja. Ja. Mal okay, schnell, die Runde wird mal richtig schnell drei spannend. Kills. Warte kurz. Mami, darf ich bitte nicht noch die Runde fertig machen, wirklich? Ich hör. Also können wir unten. Ja. Ja. Okay. Etwa zwei sollen unten, wenn nicht drei. Ja, der Oh. Warwick geht an, ich komme auch. Oh, warte schnell, Entschuldigung, ich bin wieder da. Unten, eine, nein, drei unten, eine oben. Ich bin die. Warte schnell, ich gehe auf Bot. Ich auch. Ja, ich habe einfach einen Schlag gemacht am Schluss, sorry, ich hab's nicht Maxi extra oben, gemacht. Maxi, das ist wieder Base. Aha, Leute, mich mal Oh mein durch. Gott, was ist das? Sie dürfen den Turm nicht machen. Sie dürfen den Turm nicht machen. Ja, was denkst du, was ich jetzt gerade mache? Ein Schlag. Yay. Darf's aber nicht. Hey, ich habe Ace. Ich bin halt nicht die Stärkste, ich muss mich Schaden an. Okay, hey, wir haben Ass, wir können Midlane Ja, pushen. weißt, jetzt erst jetzt, wo ich komme, geht's. Hey, komm, wir machen Baron. Hast du mir meinen Schaden angeschaut und die Schaden? Ja. Ja, also. Darum musst du halt mehr Schaden machen. Hey, komm, machen eine kleine Sicht, der regt mich Also auf. ich hab Ja. jetzt alle Produziert. Magie-Sachen wegwerfen und mir ist einfach Schaden. Nein. Also. Ja. Ah, Killstealer. Immer, immer. Oh, Fortune kommt. Warte, komm, stell dir eine Falle. Oh ja, wo ist sie? Sie kommt hier runter. Von wo? Ah ja, Achtung, Achtung. Guten Tag. Los, Anschiss. Ich kann mal mit Domenico mit. Ja. Hey. Was hast du für Ja, haben wir einen Kill, schön. Ja, ich hab Ja. ja. Der je ist der härteste. Sendet schon so. Oh. Was machen wir, Baron? Nein, nee, wir zwei sicher nicht, Tino. Nein, ich meine, warte mal da. Ah, okay. Ah nein, wahrscheinlich Gegner. Ja. Oh ja, so Da können wir killen, aber. Wahrscheinlich. Oh ja, er macht Baron. Allein. Er ist allein auf Baron gegangen. Ja, wenn er genug gefeedet ist. Jetzt mach ihn aber, mach die Yasuo, ja. Nein! Ja, mein Kills. Also Ah, ich. gut. Ah Mann, jetzt habe ich für nichts meine Ulti eingesetzt. Wenn man killen. Jemand oben, ich schau da in der Mitte. Komm, wir gehen dort hin. Ja, ich kann mal mit dem Chino mit. Vielleicht können wir ihn killen. Ja. Also es sind zwei dort, ich weiß nicht, vielleicht könnte happig werden. Achtung, da drin ist er, da drin ist er, da drin. Hä, what? Angriff! Greif ihn doch an! Du kill ihn, Domenico. Nein, ich kann wollte den Assist. Darum habe ich einmal draufgeschlagen. Jemand soll zurückgehen und dort den Warwick gehen. Kaputt machen. Also ich Ah, ja, will genau. leider eine Okay, ich fang schnell back. Ja, und mach dann den Warwick. Und ich tu da mit Maxi pushen. Also ich werde den tanken so lange. Nein, nicht der Master Yi. Der ist Bösling. Ja, ich glaube, wir sind alle so Late Game Pros, haben das Gefühl, weil die können jetzt Nein. irgendwie gar nicht mehr machen grad. Nein, das denkst du nicht. Okay, Okay. ja. Yasuo und fort alle gekillt hat. Ja. Der Master Yi. Das war schon eine super Drille gewesen. Wir sind kurz vor dem Verlieren. Okay, vor dem Verlieren. Unsere Doch. Inhibitoren sind kaputt gewesen. Und wie knapp wir vor dem Verlieren gewesen sind. Alter. Ja komm, es ist schon schlimmer gewesen. Ja. Also heißt Da haben wir das- kein Tor mehr gehabt. Wir haben am Schluss noch gewonnen. Hey cool, da hat's Gegner. Komm, wir machen sie Ich kaputt. sag nur, geilste Runde ever, Dömel. Wo du mit der Ja. Kami noch wirklich gehechtet bist. Ah, Hilfe! Okay. Ey, jemand mehr schützen. Okay. Was mach ich Ich bin denn? noch dort, ich bin noch dort. Bei der ADC. Komm jetzt, ziehen Sie zurück, wenn ich dort bin, ist alles gut. Jo, dann komm. Wenn ich dort bin, ist alles gut. Ja. Oh, ziehen Sie nicht zurück, Miles kommt. Ja. Jetzt machen wir sie hey. Jetzt, wo der Yi nicht mehr da ist. Ah scheiße, ich habe aus Versehen meine Ulti eingesetzt. Easy going. Oh, ich hatte dich wieder mal gerettet, Gino. Was mehr? Du hast gar nicht gemacht. Wenn der Yi nicht da ist, machen Komm wir mal da, easy meins, going. meins, Gino, könnt du rein. Heil euch. Oh ja, Oh geil, danke. danke, merci. Wer stört sich der Rolle? Pushen, pushen, pushen. Ja, warte schnell, warte. Pushe, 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 pushe. Oh, Minute für Minute. Alter, Ja, nein, oh. Falsch. weiter pushen, weiter pushen. Ah, Hilfe! Ich liebe die Runde, die wird geil, die wird immer besser. Ja. Hey, wir haben einen Ass. Wenn wir jetzt gewinnen, Alter, dann ist das. Na, jetzt können wir ja Dann haben wir's. die jetzt ist fertig. Ah, Ja. nein. Okay, mal gucken. Oh mein Gott, Alter. Beste Good Game ever, Alter. So Das- ein geiles geil. Game. Das ist Wir haben so noch geil. eine Aufnahme. Episch geil. Ja. Was für ein geiles Game. Super. Wie Das war krass. noch gut. Alter, Ja. das ist an der Aufnahme gelegen. Ja. Nein, das ist an mir gelegen, weil ich einfach am Schluss Sonst so. hätten wir nie so ein geiles Game angeschaut. Ja. Ja. Meine Stats 32 Kills. Das spricht für sich allein. Ja, Alter. Okay. 13, 14. Holy fuck. Dann sehen wir uns morgen oder nächste Woche oder wie es auch kommt. Tschüss! Tschüss! Ciao.